Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück hier in der wundervollen Welt von Anno 1404 Venedig, die Erschaffung der zweiten Staffel. Jo, wir haben heute mal viel, viel vor. Wie man sich natürlich denken kann, ne? Heute geht es vor allem um den Orient. Zum einen, zum anderen würde ich gerne einen kleinen Test machen, bevor wir richtig loslegen. Und zwar geht es darum, Eines Ihrer Schiffe wird angegriffen. Darum geht es eigentlich nicht, ne. Es geht darum, ich habe mir noch ein bisschen die Freiheit genommen, mal einen gewissen Kommentar und so weiter durchzulesen und hatte auch wertvolle Tipps noch erhalten bezüglich halt, ja, die ganzen Produktionsdinger, die Waren, die ganzen Städte und so, beziehungsweise die Produktionsketten, das wollte ich eigentlich Eine sagen, Produktion zu kommt zum optimieren. Ja, genau, jetzt zum Beispiel das hier mit den Teppichknüpfereien und so. Und optimieren ist natürlich hier. Schon wird sich niemand mehr an euch erinnern. Ja, hier geht es eigentlich mehr darum, wie positioniere ich die Gebäude perfekt oder auch mit den Feldern und so. Da gibt es immer wieder unterschiedliche Tipps. Zum Beispiel auch irgendwie mehrere Markthäuser nebeneinander stellen, um es zu optimieren, oder damit es nicht irgendwie so große Wege gibt, wie ich es immer mache, sondern halt viel, viel kürzer. Und so weiter und so fort. Da gibt es echt sehr, sehr viel. Natürlich auch in Bezug noch auf Feuerwache und Seemannshaus, falls man dann halt auch noch mit Naturkatastrophen arbeiten würde, etc. etc. Das dann vor allem in der dritten Staffel dann. Mir geht es heute vor allem um etwas anderes, und zwar um die Berechnung der optimalen Waren zum einen. So, und ich habe hier einen netten Calculator neben mir stehen, muss ganz kurz mal gucken, ob ich das auch richtig eingebe und vor allem, ob es auch richtig funktioniert, wa? Das ist noch ein ganz anderes. Deswegen habe ich jetzt hier mal den Laptop bereitgestellt. Das Ganze ein bisschen eingebe. Ich gucke gerade hier auf die Werte hier links und rechts und oben und unten, hast du noch gesehen. So, da haben wir noch ein bisschen Ware. Ja, wenn er Rede sein soll. Ich kann ja eigentlich, wenn ich schon mal dabei bin, 5, da geht es also auch schön hoch. Freut mich, freut mich, freut mich. Dann haben wir den noch. Wein will ich jetzt eigentlich noch nicht machen. Können wir den Gewürzen noch ein bisschen was deichseln? Wäre eine Idee, wa? Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. Nur damit wir nachher noch ein bisschen mehr Kohle haben, wa? Ein fairer Handel. Jo, Kohle, Kohle, Kohle. Hä, aber so plötzlich der Ruhm hoch? Allah segne euch für eure Zuverlässigkeit. Ach so, deswegen. Dachte doch, hey, einfach so ein bisschen Ruhm gibt's doch eigentlich selten. Okay, na, da die Bürger. Schöner brennt sich gerade automatisch. Ich habe 51 Bürgerhäuser offenbar. Angeblich gemäß Calculator. Und ich habe 63 Patrizierhäuser. Auch angeblich. Adlige sind's 41 Häuser. Ja, können sogar hinkommen. Nomaden dürfen es noch 22 Häuser sein. Hä? Also das glaube ich jetzt nicht. Es sind doch nie im Leben hier noch 22 Nomadenhäuser. Oh, ja, warte mal. 3, 4, 5, 6, 7. Ne, warte mal, 4. Doch, stimmt, 7. 8, 9, 10. 14. Plus 8, 22. Okay, stimmt sogar, krass. Also, ich habe alles angetippt. Dann berechne ich jetzt mal ganz kurz. Sie haben den Auslastung. Feind niedergerungen. Ja, schön. Ich finde grad viel schöner, ich habe jetzt hier gerade eine Tabelle, aber sehe irgendwie grad nicht. Gewisse Dinger hier sind rot, andere. Hä? Okay, muss man ganz kurz gucken. Ob ich das irgendwie verstehe. Bei den Fischen heißt es zum Beispiel, ich hätte 7 Stück bräuchte ich. 3, 4, 5, 6, 7. Stimmt sogar, habe ich. Das gäbe eine Auslastung von 98%. Ach so, prozentual gesehen, wa? Kann man's vorstellen. Bei 100% wäre es halt, sagen wir jetzt mal, ideal, war perfekt ausgelastet. Ich müsste. Aha, kann ich natürlich auch so berechnen, wa? Das heißt, vermutlich brauche ich, wenn ich hier noch ein bisschen weiter ausbauen möchte, brauche ich vermutlich demnächst ein paar weitere Fischerhäuser. Das würde auch erklären, wieso es nicht ganz so schnell hochgeht, weil ich halt einen relativ hohen Verbrauch habe. Aber er ist noch im grünen Bereich, also grünen Bereich, er ist, ja, könnt, ist nicht schlecht, ich sag's mal so. Dann Gewürze. Heißt hier 5 Stück brauchte ich eigentlich. Falsche Insel. Fünf. Aber ich habe nur vier. Bei 5 sind bei 91%, das ist natürlich jetzt ein bisschen weniger. Mit Vieren, ja, offenbar geht es trotzdem noch auf. Da bin ich schon langsam im Rückgang. Das könnte natürlich auch sein, weil ich habe es ein bisschen abgehoben, ja, aber faszinierend. Damit Kaffee und Perlenketten stimmt. Kaffee heißt, bei 2 wäre ich auf einer Auslastung von 63%. Das kommt hin, weil es füllt sich jetzt immer schnell auf. Beim Perlenketten bin ich auf 83 mit 2, das stimmt, das könnte sogar auch aufgehen, ja, deswegen erhöht sich gut, aber natürlich nicht so schnell wie beim Kaffee. Jetzt mal ganz ehrlich, bei den Datteln. Ach du Scheiße, okay. Ich bräuchte 3 Dattelfelder. Für 94%, ich habe 4 Dattelfelder, also reicht es noch eine Weile. Die brauchen nur so wenig Datteln, krass. Bei Milch ist genauso, ich bräuchte 3 für eine Auslastung von 88% meiner aktuellen Bevölkerung. Da ich aber 4 habe, reicht auch hier noch dicke. Das ist echt krass, der Calculator. GG und so. Ganz kurz. Ich weiß, vielleicht ein bisschen nicht so spannend für euch jetzt, aber ist trotzdem noch interessant. Der müsste bei 52 sein, bei 2 Stück. Dann müssen wir eigentlich relativ viel haben. Sehe ich das jetzt falsch? Warte mal, bei 52%. Auslastung, das heißt, Ihrer Schiffe steht unter Beschuss. Wir können fast noch einen dritten, ihr könnt noch eine Weile hier weit die Adligen und so weiter ausbauen, ohne dass irgendwas passieren würde. Theoretisch. Beim Wein das Gleiche sind auch 2. Gut, ich meine, er geht nicht runter, oder? Aber wenn es jetzt 42% heißt, müsste eigentlich viel. Nee, warte mal. Doch, 52. Hä? Verstehe ich nicht ganz. Ich meine, ich habe alles. Ich habe locker genug Pelze, ich habe auch locker genug Salz. Okay, das ist leicht verwirrend, aber es ist interessant. Ich habe eine wichtige Sache zu erledigen. Und schon kommt er mit. Könntet ihr mir dabei zur Hand gehen? Ja, das ist natürlich nur jetzt so für mich, wenn ich da ein bisschen am Ausbauen bin und so, und weiß ich direkt, Meine ah, okay, Lager das und stehen so und euch so. jederzeit offen. Ihr habt ein gutes Geschäft gemacht. Ja, 7000 geht es eigentlich noch. Was heißt echt, mit Datteln und Milch kann ich momentan echt gut haushalten, krass. Also Gewürzen für mich halt ein bisschen, ne? Versteht ihr, von wegen, ja, doch, hätte eigentlich genug, oder? Beziehungsweise, ne, eigentlich hätte eigentlich zu wenig, ich bräuchte 5, ich brauche noch ein weiteres, aber reicht trotzdem dick aus momentan. Ist ein bisschen verwirrend, was natürlich hier ein bisschen schade ist, ich sehe nur die Endprodukte. Die Zwischenschritte, zum Beispiel jetzt hier mit dem Indigo, den ich brauche, den sehe ich jetzt so nicht. Das ist ein bisschen schade. Ach ja, und am Thema sind Bier. Beziehungsweise Brot ist natürlich auch noch so ein wichtiger Punkt. 4 Bäckereien bräuchte ich. 2, 3, 4, 5. Du wirst es verschmerzen. Ich habe gerade eine Frage, warte mal. Das stimmt. Der ist auch beisammen. Das sind die, das ist eigentlich der, ist auch beisammen. Also, wen hier oben war. Okay, Brot habe ich eins zu viel, aber ich habe ja eigentlich Brot auch im Überfluss, das stimmt soweit. Dann mit dem Bier, das sieht's anders aus, da bräuchte ich 5 Stück. Für eine Auslastung von 81%, deswegen erhöht es wohl nicht mehr so schnell, weil ich müsste Bier noch ein bisschen ausbauen. Die Bier, müsste Bier noch ein bisschen ausbauen. Guck gerade mal, hier brauchte ich nur 4 Stück. Insgesamt, habe aber 5. Das heißt, es reicht noch eine Weile. 5 und ich habe 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Was eigentlich zu wenig ist. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Weil ich brauche den Hanf nicht nur dafür, sondern eben auch für die Seile. Hm? Der sind immer noch im Betrieb und so. Deswegen eigentlich zu wenig. Ich glaube, ich pausiere mal den ganz kurz zum Testen, ob da meine Theorie stimmt. Beziehungsweise, was heißt Theorie, ob da die Analyse stimmt, wa? Fleisch müssen doch cool sein, er braucht nur zwei. Angeblich. Das ist also soweit cool. Wein eben brauchte ich auch zwei. Habe ich. Also mit dem Wein dürfte gar kein Thema sein. Da ist alles supi. Most bräuchte ich acht Stück. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, ein bisschen übertrieben. Nee, ich übertreibe doch nie, Leute. Doch nicht ich. Nee, wie kommt ihr auf die Idee? So, er will ja Pelzmäntel haben. Gut, machen wir das ganz kurz. Ja, im Bier. Egal, also ganz ehrlich, alles, was über 200 ist hier, ist top. Darüber ist eigentlich Luxus. Wein ist eben kein Luxus, da muss ich echt gucken, was da irgendwie los ist. Gewürze müssen im Auge behalten, das wissen wir aber. Bier ist wieder auch ein bisschen hoch. Also irgendwie stimmt die Tabelle doch nicht so ganz. Egal, gucken wir mal, wenn es soweit ist. Da. Ja, sollte ich Pelzmäntel 17. 17. 17. Es geht doch. Ja, es geht. So, Orient ausbauen, Freunde. Das heißt für uns erst einmal endlich das große orientalische Handelsschiff. Sei grüßt in unserer Kommune, irgendwie sowas, keine Ahnung. So, die können halt so eben, sehr gut. Also hier auch mal, was für mich doch sehr, sehr wichtig wäre, ist die hier, Gerbereien. Ich habe natürlich 3 Stück, was offenbar zu viel ist. Ich sage jetzt mal 2 zu 88% müssen reichen. Ich guck mal. Ich weiß es hier mit dem Schweinedingern natürlich ein bisschen zu wenig, ja. Weil es ist ja 2:1, glaube ich. Das sind auch ein bisschen zu wenig Salz. Also da wird es hinkommen. Wie sieht es denn hier aus? Oh, ist eigentlich auch gut. Die Details bleiben besser unter uns. Das heißt, mal ganz kurz, ich gucke mal hier, jetzt noch eine zweite Liste offen, da sehe ich das mit den Schweinefarmen. Was? Achso. Das hatte ich gerade. Ja, überall erwähnt. 1, 2, 2 Gerbereien. Dazu 4 Schweinefarmen. Ist soweit alles okay, kann man alles so machen. Ja, ihr seht, Leute, auch hier geht wieder mal der Platz ein bisschen zu Ende. Mir wurde ja auch schon gesagt, es wäre vom Vorteil, wenn ich zum Beispiel eine Insel habe mit nur Getreide, beziehungsweise mit nur Brot und nur Bier. Schiff fertiggestellt. Es gibt langsam Sinn. Gut, ich denke jetzt hier ich könnten wir herausfinden, mit wem ihr einen Waffengang wagen wollt. Mhm. Ich denke hier vor allem... Auf der Insel könnte ich, glaube ich, Brot, Wein und Fleisch eventuell behalten. Oder, weil ich natürlich viele Flussbeete habe. Einem neutralen Gebäude stehen die benötigten Waren nicht mehr zur Verfügung. Schade. Oder eben halt die Gerberei. Die drei Dinger, Brot, Bier und Gerberei. Erfolg? Ich bin froh, dass ich euch diese wichtige Angelegenheit anvertraut habe. Alter, ein bisschen viel Kaffee, wa? Ihr spielt mit dem Feuer. Ja, du sagst immer wieder. Ja. Das Bündnis zwischen zwei Mitspielern... Kein geringeres Schiff. Müssen wir gucken, wie ich das optimiere, weil so geht es natürlich nicht lange weiter. Das dürfte klar sein. Was habe ich denn? Ja, aber... Vor allem jetzt sehe ich auch noch mehr Moos momentan genug, das sehe ich ein. Wenn ich hätte auch noch das mit der Imkerei machen will, sprich, da wegen den Kerzen und so weiter, ist natürlich die Insel wieder am Arsch. Also da kann ich vergessen. Nighttime hat natürlich viel Ham zur Verfügung, aber ganz ehrlich, gut, ich meine, sie nutzt kaum die gute Baronessa. Tretet näher. Meine Mordbuben willst du haben? Aber nicht ohne, dass du was springen lässt. Jo. Raubrittern. Klingt cool irgendwie. Spiegelbar. Gibt es eine Insel hier oben, die ich ja noch irgendwie haben könnte? Jo, da gäbe eine Rä. Oh, ist immer, man, immer irgendwie zwischen feindlichem Gebiet. Oh, ist nervig. Lukrativ. In jeglicher Hinsicht. Unbewohnte Insel, ja toll, was soll ich denn hier machen? Gut, ich meine, ich habe Kohle und ich habe Eisen, ne? Das ist schon mal relativ viel für so eine kleine Insel. Eine Produktion hier ausweiten. Ja, eventuell das mit den Bienen, weil ich glaube, die sind nicht so groß, aber ja, doch, das könnte hinkommen, wa? Eine ganz mickrige Insel. Weil irgendwie so Traubenplantage sollte das machen, kann ich vergessen. Da bringt gar nichts. Hier oben wäre natürlich auch eine Option. Könnte sogar theoretisch das mit dem Brot und dem Bier hierhin auslagern. Rein theoretisch, aber hey, ich bin hier komplett. Nee, Zwei das. Mitspieler Boah, lösen ihr Handelsabkommen. Da ist eine echt beschissene Insel da oben. Bewohnte Eines ihrer Insel Schiffe da. wird angegriffen. Ja, ich weiß. Kann man vorstellen, von wem. Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. Ja, ihr seht mein Dilemma, Freunde. Ich weiß nicht so recht, wo ich da hin soll. Grimmingen von Lucius übernehmen. Ich meine, es steckt hier mitten in meinem Gebiet oder eben Nightheim, weil es natürlich auch so, es ist eine riesige Insel, wäre perfekt. Aber die Baronesso, wenn jetzt doch relativ Seid friedlich gegrüßt. sind. Ja. Schwanenhals! Wie könnt ihr mich mit einem dreckigen Federvieh vergleichen? Ja, guck dich doch mal an. Kein Wort. Blablabla. Was ihr auch im Sinn habt. Ja, heute läuft es gar nicht gut, wa? Meine Dienste sind Gold wert, sagt ihr? Sag, was du zu sagen hast. Meine Dienste. Nicht mit mir. Meine Dienste. Was ihr auch im Naja. Okay, da muss ich ein bisschen überlegen, wie ich das dann am besten noch verbessere. Ja, ein bisschen verbessere. Aber erstmal wird es Zeit für unser neues orientalisches Handelsschiff. Oh yes. Danke sogar mit ihm natürlich noch in Kombi war. Oh yes. Das wäre meine stolze Armee, wa? So, warum haben wir das getan? Ganz einfach deswegen, weil ich brauche ihn ja da unten. Er soll neue Route übernehmen. Ja, da. Chada, blablabla. Komm, komm mal runter. Genau, das machen wir jetzt direkt auch. Sprich, es gibt eine kleine, kleine Ablösung. Schon fett so ein Teil, wa? Bis zu 5 Waren einladen, krass. So, und da kommt er direkt auch schon angestiefelt. Die große Kaufmannskugel Essex. Ist doch alles Essex hier. Essex, 6, 6, 6. Was? Gut. Da kann ich die echt so runterbringen. Mal ganz kurz gucken. Da ist ja das. Hier habe ich auch gesehen, hier kann ich noch eine zweite bauen. Also sprich eine zweite Tongrube, Ihr habt weil viel offenbar über den Orient geht's gelernt. gut auf. Also 2 Tongruben für ein so eine Dingsbums da. Wo ist er hin? Nein! Komm mal zurück! Das ist gefährlich. Also da treibst so. Jo. So viel dazu, Freunde. Würde hier an dieser Stelle also gut funktionieren. Kostet mich doch 50, okay. Erstmal entsockeln, dann wirst du das über Ich Bord, nehme dann wirst von du das dir, über Bord. was mir zusteht. Schon wieder? Du wirst es verschmerzen. Alles offen. Hä, wo ist der andere hin? So. Dann, wie heißt es schon wieder? Chada. Route 3 also. Ersetzen wir Sie haben eine gegnerische Einheit besiegt. durch Chada und Go. Die stolzen Schiffe des Orients gehören zu den schnellsten in der bekannten Welt. Ja, das haben wir auch sagen lassen. Was wollte ich schon noch machen? Gewürze sollen ja hier rüber. Habe das eigentlich schon mal irgendwie so markiert? Natürlich nicht. Wie könnte es anders sein? Mensch, Michael, hey, du Vollidiot. So. Alter, 105 mittlerweile schon. Ist das pervers. Eine Produktion kommt zum Erliegen. Ist das pervers mit 105? Du, du. Was auch ein bisschen schade finde, ist, dass man hier immer wieder rein, raus muss und es nicht automatisch aktualisiert. So. Ich habe zu viel Kaffee. Yeah. Kann ja einem da ein bisschen verkaufen, wa? Wäre gar nicht mal so eine schlechte Idee. Einkaufen Mosaik ist voll logisch, ich brauche sowieso keins mehr. Verkaufen wir jetzt doch mal Kaffee einfach mal. Dattel und Milch extra deswegen nicht, weil einfach so. Mir fällt gerade kein Grund ein. So. Hätten wir das hier, wa? Also, dann nochmal im Klartext. Ich bräuchte, Moment, was sagt mir hier der Warenrechner? 5. Gewürze, eventuell sogar 6. Okay. Bräuchte ich hier drüben. In Kuras, das machen wir hier oben. Also, das ja. In Kurast, ja, er ist am Rasten. Du. Was mir noch ein bisschen fehlt, ist ein bisschen Mosaik. Das holen wir schnell, ganz schnell, weil er braucht eine große Nuria. Milch und Datteln hier unten. Indigo ist angeblich immer noch gut, wa? Oder mir selbst. Wobei, solange es noch aufgeht, soll es mir recht sein. Kann ich immerhin noch ein bisschen ausbauen. So, eben hier unten eine große Noria. Einmal eine bestellt, Produktion einmal geliefert. Ja, ich seh's. Ich seh's, ich seh's. Nein, fuck. Immer brauche ich das scheiß Mosaik. So, komm, eine Fuhre vielleicht. Dann... Alter. Ein 30 für eine große Nore ist schon fett. Also da kannst du sagen, was du willst, aber das ist echt... Puh. Gewürze? Hallo, seid ihr hin? Allah segne euch Ach so. für eure Zuverlässigkeit. Ich hatte schon kurz Angst. Hier kommt die Unterstützung. Wieder zurück. Eine große Noria wurde bestellt, wird gleich geliefert. Ich bin auch geliefert. Da mache ich sogar zwei große Norien. Weil ganz ehrlich, ich habe aktuell die Kohle. Dann muss ich es später nicht machen. Da unten machen wir sowieso nichts, also wird es hier besser laufen. So, dann hätten wir das. Ich glaube, bis ich hier dann irgendwann mal die Wege, das ist sowieso die Frage, was mache ich Mosaikwege, mache ich Stein? Dann mache ich ja Stein, weil Stein immer viel mehr. Mosaik würde ich vielleicht eher für die Stadt verwenden. Das gäbe vermutlich auch mehr Sinn. So. Das da habe ich gesagt, das soll das machen. Dann haben wir hier den Weg. Dieser Weg wird so einfach sein. Und auch nicht. Alles ausladen. Hier Teppiche mitnehmen. Plus Indigo, aber dann vielleicht nicht ganz so viel. So. Nee, falsch. Was ich noch ausladen muss nachher sind Datteln und die Milch. Und die kommen hier mit. So. Sie haben den Feind niedergerungen. Ich glaube, Freunde, das kann man so machen, oder? So, hier noch ganz kurz. In dieser Folge alles noch, Freunde. Jo, alles noch in dieser Folge. Jetzt haben wir natürlich ein kleines Problem. Alle Augen sind nun auf euch gerichtet. Ja, danke, ich merk's. Hier oben rein theoretisch, aber Welten rücken immer näher zusammen. Der Sultan sandte mich an diesen Ort, um nach dem Rechten zu sehen. Ganz ehrlich, ich glaube, die beiden brauche ich eh nicht mehr, und zwar aus dem Grund, weil ich die ganzen Hafenwehrtürme habe. Gut, der heißt ganz, ne, sind nur zwei Stück, aber trotzdem, es reicht ja eigentlich. Na, kommt jetzt scheiße aus. So, machen wir das mal so. Und dann überlege ich echt, ob ich die großen nur hier drin bauen soll. Beziehungsweise eigentlich eher hier oben erstmal. Und ich mache, wie bereits zuvor, zwei Stück, wa? Ich lasse das sogar und mache nur kleine, weil hier ist sowieso ein bisschen schwierig mit den Großen zu hantieren. Vielleicht eine große hier oben und unten dann kleinere. Weil er muss auch ein bisschen den Platz ausnutzen, wa? Das wird dann gut gehen. Ja, ich glaube, ich mache das mal so. Und dann die kleineren. Meine Ernennung zum Ja, Großvezier warten, bis es ist soweit eine ist. besondere Ehre für mich. Der Sultan ist jung und voller Tatendrang. Doch weiß er auch den Rat eines alten Mannes zu schätzen. Ja. Ja, Mann. Ich habe aber gesagt, 4-4, wa? 4-4. Gut. Die Zeit, die Zeit, die Zeit. Jo, die Zeit, Freunde, die Zeit. Will mal wieder sagen, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück hier bei Anno 1404 Venedig. Da wird endlich Zeit zum Exportieren. Aber direkt als erstes. Stellt keine Waren mehr her. Ja, ein bisschen unscharf hier. Hm. Es wird Zeit, dass ein Schiff vom Stapel läuft. Ist es doch. Es ist Zeit, dass ein Schiff vom Stapel läuft. Mann, den kann man es nie recht machen. Nee. Scheiß Touristen. Was? Nee. Sorry. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.